Hallo allerseits, ich bin Peter Pernstein, ich bin auf der Spielwarenmesse hier in Nürnberg am ersten Messetag und begrüße jetzt Herrn Reinhard Reindl, der ist Leiter Produktmanagement und Dokumentation bei Märklin und der hat sich für mich Zeit genommen und zeigt mir die Neuheiten von Märklin. Hallo Herr Pernsteiner, hallo liebes Märklin-Publikum, ich freue mich, Sie wieder begrüßen zu dürfen. Ich möchte Ihnen jetzt in einem kleinen Rundgang die Neuheiten aus dem Märklin Trix- und LGB-Programm vorstellen. Also Sie haben ja schon die erste Vitrine aufgemacht. Da kann man hier schon eine schöne H0-Neuheit anschauen. Die Dampflok ist auch eine Neuheit oder ist jetzt hier nur der Wagen Neuheit? Es ist die Dampflokomotive der Baureihe 01, ist eine unter Anführungszeichen normale Neuheit anlässlich des 100-jährigen Jubiläums der Dampflokomotive Baureihe 01. 1925 wurde es ihr erstmalig ausgeliefert an die Deutsche Reichsbahngesellschaft. Aber anschließend sehen Sie gleich einen komplett neu entwickelten Postgepäckwagen, der eine komplette Neukonstruktion ist und passend zu unseren vor wenigen Jahren neu vorgestellten Bauart 28 Wagen passt. Genauso wie die Wagenfamilie ist auch der Postgepäckwagen mit viel Liebe im Detail umgesetzt. Es sind die Dachkanzeln vorbildgerecht gestaltet mit den ausgeschnittenen Fenstern, mit den entsprechenden Gravuren und wie Sie auch sehen können, mit vielen angesetzten Details im Bereich der Türen und des Unterbodens. Dann gehen wir eine Etage tiefer oder 2 Etagen tiefer, je nachdem. Wie Sie wollen. Fangen wir hier an. Dann fangen wir hier an. Haribo. Ja. Das Thema Haribo greifen wir in diesem Jahr auf als kleine Serie gemeinsam mit der MHI. Haribo ist ja eine beliebte Süßwarenmarke und durch ihre klassischen Werbemotive haben wir uns durchgerungen, ein entsprechendes Modell im Güterwagenbereich vorzustellen, wobei diese kleine Serie wird natürlich fortgesetzt werden. Ein typisches MHI-Thema ist ein Epoche 5 Güterzug, bestehend aus einer Diesellokomotive Baureihe 218 mit Kurzkupplungskinematik, mit Maschinenraumgestaltung, vorbildgerechten Dachgravuren und einem vierteiligen Wagenzug, wobei hervorzuheben ist die typische epochegerechte Alterung, so wie sie im Vorbild zu jener Zeit auch im Einsatz waren. Dann hier noch eine V61. Ganz bewusst haben wir auch diesmal ein Thema ins Programm aufgenommen im etwas günstigeren Fahrzeugbereich, und zwar die klassische DHG-Diesellokomotive, ein altbekannter aus dem Märklin-Programm, als Diesellokomotive V61 beschriftet mit einem 5-teiligen Kohlewagen-Set mit Kohleeinsätzen und entsprechend gealtert. Jetzt geht es nach USA. Nach USA, richtig. Das Replika-Thema mit den klassisch alten Formen ist sehr beliebt bei unseren Kunden, wird sehr geschätzt aufgrund der Robustheit der Modelle und um ehemalige Kindheitserinnerungen wieder ins Wohnzimmer zu bringen. Und so haben wir uns diesmal dazu entschieden, gemeinsam mit der MHI eine F7 mit einem 5-teiligen Wagenzug ins Programm aufzunehmen, bestehend aus 4 gedeckten Güterwagen, sogenannten Boxcars, und einem sogenannten K-Bus der Rio Grande Eisenbahngesellschaft. Gut, MHI muss ich noch dazu sagen, Märklin Händlerinitiative. Die Abkürzung fiel jetzt ein paar Mal, aber schauen bestimmt einige, die die Abkürzung noch nicht kennen. Gut, dann gehen wir in die nächste Vitrine. Ich mache mal da schnell zu. Das ist jetzt, glaube ich, eine Neuheit, die letztes Jahr im Dezember schon vorgestellt worden ist.
als Insider-Neuheit. Richtig, letztes Jahr in Friedrichshafen ist das neue Insider-Modell vorgestellt worden, und zwar eine komplette Neukonstruktion der Elektrolokomotive Baureihe E95. Sie galt in der damaligen Zeit als die stärkste und größte Elektrolokomotive der Deutschen Reichsbahngesellschaft. Wie Sie schon anhand der Fotos und auch jetzt sehen können, anhand eines weitestgehend fertigen Mustermodells. Das Modell ist wirklich exzellent detailliert mit vorbildgerechten, feinen, neu entwickelten Stromabnehmern, mit einer üppig gestalteten Dachlandschaft sowie vielen angesetzten Details im Fahrwerks- und im Rahmenbereich. Hervorzuheben ist auch die mechanische Unterstützung der Drucklufterzeugung, was an der jeweils hinteren Treibachse zu sehen ist. Vielleicht auch noch zu erwähnen wäre, die Lokomotive als Neukonstruktion in diesem Jahr ist mit einem Pufferspeicher ausgestattet, sodass das Modell über unsaubere Schienen bzw. spannungslose kurze Abschnitte einwandfrei drüber fährt. Ist das jetzt die erste Lok in H0 mit dem Pufferspeicher? In Spur 1 kenne ich die Pufferspeicher ja schon. Ja, richtig. Wir werden die Neuheiten 2025 weitestgehend mit Pufferspeichern ausstatten. Die Neukonstruktionen auf jeden Fall alle. Eine wichtige Neuheit für unsere Modellbahnkundschaft ist die Diesellokomotive Baureihe V60. An sich ein alter Bekannter aus dem Märklin-Programm. Eine Lokomotive, die es schon seit den Mitte der 60er Jahren immer wieder in unser Programm gefunden hat. Aber es war uns jetzt ein Anliegen, die Lokomotive korrekt, vorbildgerecht und detailgetreu im Modell nachzubilden, und deswegen steht hier jetzt in Nürnberg in der Vitrine eine komplette Neukonstruktion. Das Modell hat natürlich auch Pufferspeicher, ist feinst detailliert, das Dach vorbildgerecht mit verschiedenen Dachklappen und Typhonausstattungen. Führerstand ist vorbildgerecht gestaltet und insbesondere das Fahrwerk mit seinem Schmierpumpenantrieb und mit dem zusätzlichen sogenannten Doferofen ist im Modell umgesetzt. Eine Dampflokomotive Baureihe 044 ergänzt unser Klassikerprogramm. Die Baureihe 44 ist ja der sogenannte Jumbo, bei vielen Modellbahnen bekannt durch die Größe, durch die Wuchtigkeit und die Leistung. Und in einer Neuauflage mit neuer Beschriftung aus den frühen 70er Jahren ist dieses Modell nachgebildet. Wir haben uns dazu entschieden, unser Modellprogramm auch etwas nach unten abzurunden und legen die Dampflokomotive Baureihe 003 wieder auf, technisch überarbeitet, mit LED-Beleuchtung, überarbeiteten Getriebe und Motor. Und dieses Fahrzeug dient insbesondere für den Spielbahner, der auch einmal eine große Dampflokomotive auf seiner Eisenbahn einsetzen möchte. Gut, und dann haben wir unten ein Thema, habe ich mir vorhin schon sagen lassen, Themengebiet Geislinger Steige, also Heimat von Märklin. Ja, die Geislinger Steige ist ja eigentlich der Inbegriff einer deutschen Gebirgsbahn. Sie war auch die erste deutsche Gebirgsbahn, ja eigentlich sogar die erste Europas, zwischen Geislingen im Vilstal und Amstetten auf der Schwäbischen Alb. Sie hat eine sehr große Steigung von über 22 Promille auf 5,2 Kilometer und ist dadurch Eisenbahnfreunden im In- und Ausland
sehr bekannt. Und dieses Thema 175 Jahre Geislinger Steige, das in diesem Jahr gefeiert wird, haben wir auch zum Anlass genommen mit einem klassischen Epoche 4 Güterzug der Geislinger Steige und einer typischen Elektrolokomotive für diese Steilrampe, der E93 als Baureihe 193 beschriftet, anzubieten. Das heißt, jetzt zum 175-jährigen Jubiläum der Geislinger Steige ist gleichzeitig schon fast das Ende. Zumindest als Nebenbahn bleibt sie, glaube ich, noch erhalten oder auch für die Güterzüge. Also sie bleibt auch weiterhin erhalten. Einerseits für Güterzüge, für den leichten Personenzug- und Eilzugverkehr zwischen Stuttgart und Ulm. Also ich dachte ganz, das heißt, zwischen Stuttgart und Ulm ist ja jetzt die Hochgeschwindigkeitsstrecke mit vielen Tunnels und ich als Laie dachte jetzt, die Geislinger Steige stirbt dadurch komplett, aber anscheinend stirbt sie nicht ganz, sondern doch bloß halb. Die Strecke, die klassische Eisenbahnstrecke von Stuttgart über Estlingen, Göppingen, Geislingen, Amstetten, Ulm bleibt weiterhin bestehen. Wie gesagt, nicht für den Hochgeschwindigkeitsverkehr, allerdings für den Regional- und Güterzugsverkehr. Gut, dann schauen wir hier noch ein Stück weiter. Hier ist noch das Schweineschnäuzchen in H0. Das möchte ich auch ganz gern sehen. Ja. Das habe ich in Spur 1 schon mal in unlackierter Version zu Hause gehabt zum Vorstellen in einem Video und hoffe, dass es irgendwann mal in lackiert noch kommt. Und jetzt ist es hier in H0 dann. Eins unserer populärsten und wichtigsten Neuheiten in diesem Neuheitenprospekt ist das sogenannte Schweineschnäuzchen, ein kleiner Wismarer Schienenbus. Dieses Fahrzeug ist ein Metallfahrzeug mit Metallgehäuse, aufwendig mehrfärbiger Inneneinrichtung, mit sehr schön gravierten Vorbauten und vorberechten Stoßbalken. Sie sehen, wie detailgetreu das Fahrzeug im Modell umgesetzt ist. Die feinen Lampen, die Steckteile am Unterboden, also es ist schon ein ganz besonderes Modell. Hervorzuheben ist, dass das Fahrzeug auch eine Innenbeleuchtung hat und auch hier ist ein Pufferspeicher verbaut. Dann geht es vom Schweineschnäuzchen wieder eine Etage höher. Das sind ein paar Wagensets oder ein paar Einzelwagen, Kesselwagen in verschiedensten Varianten. Sie sehen unsere neue Entwicklung im Güterwagenbereich, ein Verbandskesselwagen der Deutschen Reichsbahngesellschaft, der hier in 12 unterschiedlichen Wagen der Deutschen Bundesbahn in einem Display angeboten wird. Die Fahrzeuge zeigen alle Formunterschiede, die wir im Modell geplant haben. Also mit Bühne, mit Bremserhaus, ohne Bühne, sodass die ganzen Formvarianten in diesem Display zu sehen sind. Auch hervorzuheben ist, dass die Beschriftungen und die Werbebezeichnungen typisch für die 50er und frühe 60er Jahre waren. Dann oben noch eine Dampflok als Neuheit. Ja, die Baureihe 59, die klassische württembergische K, ist ja vielen Eisenbahnfreunden ein Begriff. Einer der wenigen Sechskuppler, die je gebaut worden sind. Die Baureihe 59 ist mit ein Vertreter jener Lokomotiven, die auf der Geislinger Steige im Einsatz waren, vor schweren Güterzügen vorrangig und die jetzt anlässlich des Jubiläums 175 Jahre Geislinger Steige angeboten wird. Gut, dann zur nächsten Vitrine. Da gibt es jetzt was zum Lachen, einen Smiley. Smiley World, was hat es denn damit auf sich? Ja, Smiley ist ein Lizenzpartner für uns. Die Smiley-Gesichter kennt man ja allgemein im Zusammenhang mit Computertechnik bzw. mit Handys. Und gemeinsam mit unserem Partner Smiley haben wir in diesem Jahr einen sehr bunten Wagen kreiert mit verschiedenen Smiley-Gesichtern in unterschiedlichen Farbzusammenstellungen. Das Thema hatten wir ja letztes Jahr schon begonnen und hier ist eine Fortsetzung.
Da gibt es unten ein bisschen was in Richtung Militär, Bundeswehr oder was ist das jetzt in dem Falle? In dem Fall ist es Bundeswehr. Muss auch sein. Es gibt ja Sammler, die auch dieses Thema sammeln. Ja, es ist so, das Militär gehört auch zu unserem Alltag in vielen Lebensbereichen und es ist ein beliebtes Thema bei unseren Modellbahnkunden, um eine etwas andere Beladung hinter den jeweiligen Lokomotiven zu hängen. Und da bieten wir einerseits ein vierteiliges Schwerlastwagenset beladen mit Leopardpanzern und 2 Einzelwagen an mit LKW-Beladungen. Hier ist jetzt bloß einer drauf, die anderen fehlen momentan. Gut, dann haben wir da oben noch als Neuheit die Baureihe 151 und auch passende Wagen, die wohl auch mit der 151 als sogenannter Langer Heinrich unterwegs waren, unter anderem. Ja, der Begriff Lange Heinrich ist da jetzt nicht mehr ganz so gesichert. Tatsache ist es eine Nachfolge des klassischen Langen Heinrichs mit der Baureihe 44. Wir haben als Zuglokomotive die Neukonstruktion vom letzten Jahr, die Baureihe 151 vorgesehen, aber nun in der letzten Version der Deutschen Bahn AG. Das Fahrzeug ist entsprechend der Epoche 6 mit Eisenholm-Stromabnehmern ausgestattet. Vielleicht noch zu erwähnen wäre zu den Selbstentladewagen ein Wagenset. Das sind auch neu entwickelte Güterwagen mit Echtkohlebeladung. Gut. Die 211er, das ist wahrscheinlich keine Neuheit. Oder ist das nur Die 211er ist eine Neuheit, ist eine Farb- und Beschriftungsvariante, aber die 211er, die klassische V100 in der Epoche 4, ist ein sehr oft gewünschtes Modell unserer Kundschaft gewesen und gemeinsam mit den Mitteleinstiegswagen in Ozeanblau-Beige ergibt sich damit eine schöne Zugkomposition. Gut. Dann sind wir hier rum, dann geht es jetzt ums Eck herum und dann konzentrieren wir uns jetzt aber auch auf die Formneuheiten hauptsächlich, dass wir die hauptsächlich zeigen. Eine wichtige Formneuheit für dieses Jahr ist das Metallmodell der Baureihe 186. Eine schon fast klassische moderne Elektrolokomotive, die in ganz Mitteleuropa im Einsatz ist, von Skandinavien bis Süditalien, von Frankreich bis an die östliche Grenze der EU. Das ist eine sehr beliebte Maschine, die vorrangig internationale und nationale Güterzüge zieht. Unser Modell zeichnet sich, wie schon erwähnt, dadurch aus, dass es ein Metallmodell ist, trotzdem ein sehr fein detailliertes Modell mit freistehenden Griffstangen, Scheibenwischern. Die Drehgestellblenden sind aufwendig gestaltet mit den Radscheiben. Die Dachgestaltung ist natürlich vorbildgerecht, genauso wie auch die Ausstattung mit den Stromabnehmern und den entsprechenden Schleifstücken. Wobei diese Lokomotive gibt es in 3 verschiedenen Länderausstattungen, sodass wir den Einsatz in Deutschland, in Belgien bzw. auch Richtung Frankreich im Modell darstellen können. Auf vielfachen Wunsch unserer Kunden haben wir unseren neuen Dual-Mode Vectron nun auch mit digital heb- und senkbaren Stromabnehmern ausgestattet, sowie auch mit Telex-Kupplungen, um den Betrieb auf nicht elektrifizierten wie auch auf elektrifizierten Strecken darstellen zu können. Ich gehe mal davon aus, dass das Modell dann auch beide Sounds hat, dass das also bei Stromabnehmer unten als Diesellok zu hören ist Selbstverständlich. Und ansonsten als elektrische. Ja. Eine weitere wichtige Neuheit in diesem Jahr ist der sogenannte Regio Shuttle,
die Baureihe 650 RS1 der Deutschen Bahn AG, die wir als komplette Neuentwicklung ins Programm aufgenommen haben, ist eigentlich der Schienenbus-Nachfolger, der ab frühe 90er Jahre in Deutschland den Betrieb aufgenommen hat. Weitere Varianten sind im Programm, und zwar einerseits in klassischen Verkehrsrot, dann in einer baden-württembergischen Ausführung in Gelb-Weiß und in einer GD-Ausführung für den Betrieb zwischen Bayern und Tschechien. Der TWE 700, das ist ein Nachbau eines Modells, das Märklin Mitte der 30er Jahre erstmals in H0, damals noch 00, der begeisterten Modellbahnwelt vorgestellt hat. Dieses Fahrzeug haben wir uns für dieses Jahr als Neuheit ins Programm geschrieben. Es ist ein Fahrzeug, das optisch und technisch in vielen Bereichen dem alten Modell aus den 30er Jahren entspricht. Es ist das Nachfolgemodell unseres Replika-Krokodils, das wir letztes Jahr sehr erfolgreich ins Programm aufgenommen haben. Eine unserer Hauptneuheiten, Formneuheiten für 2025 ist der sogenannte Swiss Express. Der Swiss Express feiert in diesem Jahr 50 Jahre Bestehen. Und zwar, er wurde als Leicht-Schnelltriebzug zwischen St. Gallen, Zürich, Bern, Lausanne eingesetzt und war durch seine Farbgebung eine Ausnahmeerscheinung auf schweizerischen Gleisen. Wir haben dazu eine Elektrolokomotive RE442, erste Bauserie, komplett neu entwickelt. Auffallend ist natürlich die anders gestaltete Pufferfront, die steileren Stirnfronten, die Dachgestaltung ist anders, aber auch sonst wurde das Modell komplett neu konstruiert, selbstverständlich mit Pufferspeicher. Dann haben wir hier nochmal das Schweineschnäuzchen, aber unlackiert. Warum zeigen Sie es unlackiert? Ja, unlackiert, um auch die einzelnen Details noch besser hervorheben zu können, die ja beim lackierten Modell teilweise in der Farbgebung des Vorbilds dargestellt sind. Und man sieht hier schön, wie fein die Griffstangen sind, wie schön die Gravuren an den Vorbauten sind. Das Modell hier zeigt unsere Version für die belgischen Eisenbahnen. Das Fahrzeug wird dann in Rot, Creme ausgeführt. Gut, dann kommen wir jetzt in die kleine Welt, in die kleineren Spurweiten. Dann fangen wir hier bei den kleinen mit der Spur Z an, mit 1:220. In der kleinen Spurweite feiern wir natürlich auch das Thema Geislinger Steige. Als Anrainerfirma der Geislinger Steige ist es eine Verpflichtung, diese Zugkomposition anlässlich des Jubiläums zu präsentieren. I94 mit einem klassischen Silberling ist ein typischer Eilzug, Personenzug aus den 70er, 80er Jahren, wie er besonders vor Schülerzügen eingesetzt worden ist. Deshalb dann die Silberlinge dahinter. Ja. Gemeinsam mit der MHI wurde ein Modell des ICE-Experimentals auf die Beine gestellt, anlässlich des Jubiläums 40 Jahre ICE. 1985 wurde der erste ICE-Experimental auf die Schienen gestellt und wir haben dieses Modell jetzt technisch überarbeitet, vor allem was die Beleuchtung anlangt, was die Stromabnehmer anlangt, so dass wir ein zeitgemäßes Modell hier wieder auf die Beine Und hier sieht man jetzt keine Verkleidung, damit man mal sehen kann, wie die gekuppelt sind. Ja. Dann noch Spur N, Maßstab 1:160. Hier bieten wir auch zum Jubiläum Geislinger Steige 175 Jahre der Strecke ein Selbstentladewagen-Set an.
passend zur E93, diesmal allerdings als Epoche 2 Güterzug, wie er in den 30er Jahren gefahren ist. Die Lokomotive steht leider als Muster nicht zur Verfügung. Erwähnen möchte ich auch noch in diesem Zusammenhang, also im Zusammenhang mit Minitrix, auch unsere neue Baureihe 01. Die hat eine besondere Ausstattung, und zwar unser Clubmodell für dieses Jahr ist mit einem sogenannten Kurztender ausgestattet. Der Kurztender hat die interessante Geschichte, dass aufgrund der damaligen Verwendung von kürzeren Länderbanddrehscheiben ein einwandfreies Drehen der Baureihe 01 auf Drehscheiben nicht möglich war, hat man einen verkürzten Tender an die Lokomotive gehängt, damit das Drehen auch auf kleineren Drehscheiben möglich war. Und das ist jetzt eine Neukonstruktion dieses kurzen Tenders? Ja, der Tender ist eine komplette Neukonstruktion des T30-Tenders. Gut, das war's dann mit den echten Formneuheiten bei der Spur N. Und dann werden wir jetzt ganz groß, dann gehen wir in die Spur 1 weiter. Hier haben wir jetzt in der Spur 1 da oben natürlich Bestandsmodelle, die schon auf den letzten Messen vorgestellt worden sind. Die habe ich auch schon daheim vorgestellt in Auspackvideos. Und das ist jetzt hier das Schweineschnäuzchen in Spur 1 als Handmuster nochmal, als lackiertes Handmuster. Ich selber habe schon mal eins in unlackiert, da war es noch sehr früh. Und ich hoffe auch, dass ich jetzt bald wirklich mal in den nächsten 2, 3, 4 Wochen mal eines in lackiert bekomme, mit Geräusch, mal überraschen lassen. Das heißt, das ist eigentlich hier keine Messeneuheit, weil der ja vorgestellt wurde, angekündigt wurde vor 2 Jahren. Aber als echte Neuheit in Spur 1 haben wir jetzt hier den roten Pfeil als Triebwagen. Der rote Pfeil ist das Spur 1 Modell für dieses Jahr. Er ist eine komplette Neuentwicklung, ein Modell aus Metall, Metallgehäuse, Metallfahrwerk mit aufwendig gestalteten Inneneinrichtungsbereichen, ob es nun die Führerstände sind, die Inneneinrichtung des Fahrgastraums mit mehrfärbigen Inneneinrichtungsdetails wie Tische, Sitzbänke etc. Selbstverständlich ist dieses Fahrzeug mit Pufferspeicher ausgestattet, sodass Fahren auch auf etwas verschmutzten Gleisbereichen möglich ist, ohne dass es Soundaussetzer oder ein Ruckeln im Fahren gibt. Ich muss jetzt gleich noch dazu sagen, falls irgendjemand gleich meckern wird im Video, das ist jetzt hier noch kein Serienmodell. Es ist ein sogenanntes 3D-Druckmuster aus 3D-Druckteilen. Deshalb ist diese Frontpartie, diese Schnauze, halt auch noch etwas ungleichmäßig geformt. Deshalb gibt es im Dach oben auch noch diese übliche Rillenstruktur. Aber es ist schön, dass man das Modell überhaupt wenigstens mal in den Proportionen hier sehen kann und sich vorstellen kann. Der Stromabnehmer wird ja elektrisch rauf und runter gehen. Der Stromabnehmer geht selbstverständlich elektrisch rauf und runter. Es ist auch entsprechende Beleuchtung dabei, Innenbeleuchtung, vorbildgerecht in der Farbe, Stirnbeleuchtungen, die unterschiedlichen Signale, die in der Schweiz üblich sind. Vielleicht zu erwähnen wäre es gibt auch noch einen 10-teiligen Metallfigurensatz, mit dem dieses Fahrzeug dann zusätzlich bestückt und aufgewertet werden kann. Gut, dann als Autoneuheit habe ich schon im Katalog gesehen, wird es unter anderem eine weitere Variante des Magirus geben, Magirus Merkur, und auch eine Variante vom Tempo-Dreirad, die steht hier auch noch, und die schauen wir uns jetzt aber nicht an, weil wir hier jetzt noch zu was Großem kommen, zur Spurweite G, zur LGB, und da sehen wir jetzt dann auch gleich das Highlight für heuer hier am Stand. Schön, dass Sie es mir ein bisschen vorziehen, weil sonst die Scheibe dazwischen wäre. Schaut schwer aus. Das ist auch schon ein Metallmodell. Es ist, wie man hier sieht, es ist ein Zinkdruckgussmodell der sogenannten
Lokomotive, wie sie bei diversen Waldbahnen in den USA im Einsatz gewesen ist. Der Tender, Gehäuse des Führerhauses, Kessel sind aus Zintrugus, ebenso wie das Fahrwerk und der Rahmen. Die Teile sind ähnlich goldglänzend dargestellt. Wie gesagt, das sind Ansatzteile, die das Modell natürlich aufwerten. Es zeigt andererseits aber auch die Feinheit des Antriebes. Das heißt, das ist der Messing-Feinguss. Das ist Messing-Feinguss, ja, richtig. Und dann sieht man hier auch die Figuren, die hier auch aus Messing gefertigt werden und nicht aus Kunststoff, wie der eine oder andere meint. Und dann sieht man eben, dass dieses Modell ein wahnsinnig aufwendiges Triebwerk hat. Dieses Shay-Triebwerk mit den 3 offenen Zylindern. Ich habe da schon mal eine Echtdampflokomotive vor kurzem im Herbst 2024 filmen können und das war faszinierend. Und das ist jetzt auch toll, dass das jetzt hier als LGB-Modell dann wohl wahrscheinlich auch richtig funktioniert. Richtig, also das Getriebe, das läuft wie im Vorbild auch, sehr leise und die Kraftübertragung erfolgt wie im Vorbild auch. Vielleicht als besonderes Gimmick sei zu erwähnen, dass die Glocke bei Einschalten des Sounds sich mitbewegt, um das Läuten, das typische Läuten noch schöner auch optisch darzustellen. Dann habe ich mir vorher schon sagen lassen, wie die dann in lackiert ausschaut, haben Sie hier auch schon am Messestand stehen. Ja, richtig. Das schauen wir uns jetzt auch noch an. Ja, ganz frisch zur Messe ist jetzt die lackierte Version der Shay. Kann man sich dann vorstellen, wie sie dann in Lackierung aussieht. Wobei ich persönlich sage, in unlackiert hat sie schon auch so wirklich ihren Reiz. Aber natürlich alles andere als vorbildgerecht, so unlackiert. Und so schaut sie dann echt aus. Und so wird sie dann wann am Markt eingeführt? Also der gewünschte Termin unsererseits ist so in der 2. Jahreshälfte im Spätsommer. Gut, dann bedanke ich mich beim Reinhard Reindl von Märklin hier für die Vorstellung, für die Neuheiten von Märklin auf der Spielwarenmesse. Und ich wünsche einen schönen Messeverlauf. Ja, danke schön, Herr Bernsteiner. Vielen Dank an Sie, liebes Publikum. Und vielen Dank, Herr Bernsteiner, fürs Gespräch.